Herzlich willkommen beim Video Hyperlinks zur systematischen Stellensuche. Wie kommt das? Ich bin im Rahmen meiner Aufträge als Dozent in der geförderten Weiterbildung auch angehalten, die Kursteilnehmer bei der Stellensuche zu unterstützen. Das mache ich gern, weil das bringt oft Erfolg. Die Jobrecherche, die habe ich hier auf meinem Unterstützungsportal Mentoring, wer weiß was nicht, so habe ich das genannt, bereitgestellt. Hier sehen wir bei dem Beitrag oben nur ein Bild, zunächst jedenfalls nur ein Bild, aber da kann man schon erkennen, worum es geht, um die Hyperlink-Funktion. Die Hyperlink-Funktion erspart mir, dass ich die Begriffe, die ich zur Stellensuche einsetze, kopiere und irgendwo dann dokumentiere. Das kann ich alles in einem Excel-Arbeitsblatt machen und das will ich also hier erklären. Suchabfragen für die Stellensuche erzeugen die Berechnung der Hyperlinks. So lautet das, was hier in dem Excel-Arbeitsblatt beschrieben wird. Das heißt, eine Excel-Arbeitsmappe, die besteht aus 2 Blättern. Das kann man sich herunterladen. Hier steht es in dem Beitrag systematische Stellensuche mit Excel. Bevor ich das tue, will ich aber erstmal die Vorteile erläutern. Ich habe es ja eben schon gesagt, wenn man hier in der Spalte, die hier quartiert hinterlegt ist, seine Suchbegriffe hinterlegt, da haben wir also zum Beispiel einige von den letzten Veranstaltungen, wo ich diese Jobrecherche dann unterstützen musste. Und das haben wir dann hier und kann man dann auch gut nachvollziehen. Wer jetzt nicht eine Jobrecherche machen muss, weil er in der geförderten Weiterbildung ist, sondern er hat oder sie hat einen Arbeitsplatz, aber sie denkt gelegentlich darüber nach, vielleicht könntest du woanders doch befriedigender arbeiten. Da kann man das Gleiche nutzen. Man schreibt die Unternehmen und die Orte, wo man vielleicht arbeiten möchte, auf und dann kann man sich hier daneben unmittelbar dann über den Link die Stellensuche dann erleichtern. Und für diejenigen, die nur in Excel mehr lernen möchten, die lernen bei dieser Aktion natürlich, wie man interaktiv das Ganze gestaltet mit Hilfe des Hyperlink, mit der Hyperlink-Funktion. Und da sieht man, wenn man hier die Argumente betrachtet, da tauchen die Dollarzeichen auf für absolute Zelladressen. In der geeigneten Kombination muss man diese Formel also dann nur einmal aufschreiben und kann dann das für beliebige Stichworte einsetzen, egal wie viel man hat. Das können also Hunderte oder Tausende sein. Die Funktion, die man dann so gestaltet hat, die lässt sich dann also einfach kopieren. So, jetzt habe ich die Vorteile besprochen. Regelmäßige Information, Dokumentation und Nachvollziehbarkeit und einfach in Excel mehr lernen. Jetzt laden wir uns diese Arbeitsmappe herunter. Ich klicke darauf und da habe ich jetzt schon die 4. Kopie davon. Das ist aber jetzt egal. Wenn man was aus dem Internet runtergeladen hat, dann bekommt man immer so eine Warnung. Ich hätte mir das eben anschauen können in der Fußzeile. Da hat nämlich der Hyperlink dann in voller Länge gestanden, fing mit HTTPS an und man sah, dass es von meiner Webseite ist, die ich da auch vorher genannt hatte. In der Regel kann man dann solchen Links vertrauen, aber man sollte vorsichtig sein. Es gibt ja auch Links oder überhaupt Arbeitsmappen, die Schadsoftware enthalten, vor allen Dingen dann, wenn da noch Makros drin sind aus unklaren Quellen. Deshalb hier können wir die Bearbeitung aktivieren. Ich weiß ja, was ich da getan habe. Schauen wir uns das an. Es gibt hier 2 Arbeitsblätter. Eines ist mit den Bereichen hier am linken Rand versehen, die hier zum Beispiel auch durch die Weiterbildung bei meinem Hauptauftraggeber abgedeckt sind. Das sind 17 Bereiche. Und in diesen Bereichen kann man dann suchen. Und da kann man zum Beispiel nach Standorten suchen, zum Beispiel Kassel, wo ich ja meistens dann tätig bin. Und wenn ich da Buchhaltung, Steuer und Büro Kassel eingebe, das, was ich also hier mit Kassel mache, kann ich mit jedem anderen Ort auch machen. Und wenn ich da also jetzt sage, statt Kassel nimmst du Frankfurt,
Dann sieht man, wird dieser Begriff, den ich hier eingetragen habe, das könnten auch mehrere sein, also es könnte dann auch Logistikfachmann Fachmann sein, Firma Fraport, wo ich da hin will. Aber hier habe ich jetzt nur Frankfurt eingegeben und dann könnte ich hier beispielsweise schauen, Buchhaltung, Steuer und Büro. Und dann müssten mir die Stellen in Frankfurt, die mit diesem Bereich zu tun haben, die müssten dann hier auch aufgelistet sein. Es kommen zunächst die gesponserten Begriffe, aber dann sehe ich hier die üblichen Portale. Ja, kann man hier sehen, Stepstone, Indeed, meine Stadt, FAZ, das war zu meiner Studienzeit noch der Hauptstellenmarkt als die dicke Anhang an der Zeitung, den man in den 80er Jahren noch studiert hat. So, da kann man sich also dann hier anschauen. Interessant ist natürlich wenn man hier direkt ein Portal hat von dem Arbeitgeber, den man da in Erwägung gezogen hat. Das hat ja noch mehrere Vorteile. Die tun dann auch oft gleich vorschlagen, wenn man sich da beworben hat, aber die Stelle war dann schon besetzt. Dann nehmen sie auf und dann benachrichtigen wir sie, aber da muss man dann zustimmen. So, das wollen wir aber jetzt hier nicht weiter verfolgen. Also man kann hier einfach was eingeben und dann wird nach den Bereichen gesucht, entweder mit Google oder mit Bing. Das, was da an Hyperlink eingesetzt wird, ist vom Verfahren her das gleiche. Ich habe aber hier noch eine zweite Seite, ein zweites Tabellenblatt. Und da habe ich dann hier eine andere Vorgehensweise, aber auch mit dem Hyperlink-Befehl. Die Suchen stehen hier oben, einmal Google, einmal Bing. Und das, was dann da schon voreingestellt ist, also Stellenangebote, will ich ja durchsuchen. Das wird ergänzt durch das, was ich hier unter den Stichworten eingetragen habe. Zurzeit bin ich als freiberuflicher Dozent bei Alpha Training tätig. Das habe ich also einmal eingetragen, mal sehen, wie es da aussieht mit Stellen. Also ich brauche ja da mich nicht mehr bewerben, habe ja auch schon die Rente, aber arbeite da immer noch ganz gern und da sieht man, die bieten Jobs an direkt über ihr eigenes Portal. Das sieht man ja auch hier. Aber es gibt da durchaus auch Angebote, die mein Auftraggeber über Stepstone hier absetzt. Oder auch bei der Bundesagentur, da steht was, aber wahrscheinlich sind das die äh, Stellen, die hier die Kursteilnehmer dann da angeboten bekommen für die Weiterbildung. So, das ist ja ganz interessant. Dann schließe ich das hier mal wieder. Dann ist auch, wenn ich mich jetzt um eine Stelle bemühe, interessant, wie wird denn dieser Arbeitgeber beurteilt? Deshalb habe ich hier mal hinter die Firma, wo ich mich für interessiere, noch Kununu geschrieben. Und wenn ich dann hier mal bei der Bing-Suche Alpha Training Kununu eingebe, dann sieht man, dann kommt hier gleich Alpha Training als Arbeitgeber. Und da sieht man dann, wie dieser Arbeitgeber bewertet wird. Und da sieht man, Branchendurchschnitt ist 3,6, die liegen bei 3,4. Also ich selbst kann nicht klagen, aber das ist eben die Meinung von anderen. So, da hat man also hier die Möglichkeit, das Gehalt anzuschauen, beziehungsweise auch die anderen Dinge, die hier mit einfließen. Die Unternehmenskultur ist schon recht modern, wenn man das mit anderen vergleicht. Mitarbeiter gut finden, was sie schlecht finden. Irgendwo standen dann auch die Gehälter, die da gezahlt werden. Kann man sich dann auch anschauen. Aber das will ich ja jetzt hier nicht vertiefen. Ich gehe zurück, schließe das hier einfach und dann bin ich wieder hier. So kann ich das natürlich dann auch bei anderen machen. Ich habe, wie gesagt, auch Braun aufgenommen. Da war ich 24 Jahre als Externer, als Freiberufler tätig, auch im Bereich der Aus- und Weiterbildung, eine Abteilung aus dem Personalbereich oder Human Resources, wie es denn heute heißt. Und alle anderen Suchen, die darunter stehen, die kamen dann aus dem Kreis der Teilnehmer. Das heißt, die haben dann ausprobiert, bei Unternehmen, die ich gar nicht kannte, hier Bosch, Schwäbisch Gmünd, wusste ich gar nicht, dass da einen Standort gibt. Oder Rheinmetall Kassel für diejenigen, die hier in Nordhessen sind. Oder Zweiradmechaniker Darmstadt. Also da kann man auch mal schauen, ob es die Stelle noch gibt. Das hatte also neulich ein Kursteilnehmer dann
angesprochen, weil er sich da wohl auch für interessierte. Sieht man hier, gibt's also auch hier VT-Bikes in Darmstadt, also Vollzeit gibt es also noch was. Ja, die E-Bikes, ne, die bedürfen natürlich auch der Wartung. So, das ist also hier so ein Beispiel. Ich habe euch also gezeigt, wie ihr das einsetzen könnt. Einmal mit der Stichwortsuche, einmal mit der Suche nach den Bereichen, wobei es hier 17 gibt. Probiert's einfach aus. Und wenn euch das gefällt, dann könnt ihr mir ja ein Like unter das Video setzen oder gebt einen Kommentar, was da noch besser gemacht werden kann. So, das wär's für dieses Mal. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit. Tschüss.